Lea Sophie Kramer, Barack Obama oder die Queen, alle haben ihren eigenen Leadership-Style. Wie ihr euren findet, zeigen wir euch in diesem Video. Check it out. Hey und herzlich willkommen. Mit diesem Video könnt ihr anhand von 3 einfachen Schritten euren Leadership-Style finden und verfeinern. Dazu schauen wir erstmal in die Vergangenheit. Was hat euch geprägt? Welche Erfahrungen habt ihr gemacht? Dann schauen wir in die Gegenwart. Wie sieht es aktuell aus? Und schließlich noch in die Zukunft. Wie möchtet ihr führen und wo möchtet ihr euch noch weiterentwickeln? Wie würdet ihr euren Leadership-Style beschreiben? Sagt ihr den anderen ganz klar, wo es lang geht und seid so richtig autoritär, wie Cäsar, der römische Kaiser? Oder lasst ihr lieber alle machen, was sie wollen, also so laissez-faire? Das kann schnell ins Chaos führen. Wahrscheinlich keins von beiden, denn das sind Führungskonzepte, die eher aus der Vergangenheit stammen. Heutzutage geht es eher darum, situativ zu führen. Das heißt, angepasst an die Situation und an die Person. Denn stellt euch mal vor, eine Mitarbeiterin oder ein Mitarbeiter, der ganz neu im Unternehmen ist und unerfahren, braucht wahrscheinlich ein bisschen mehr Anleitung und Unterstützung als jemand, der schon Jahre dabei ist. Natürlich gibt es auch allgemeine Prinzipien, die für gute Leader wichtig sind. Welche verraten wir euch in diesem Video. Jetzt geht es um euren individuellen Leadership-Style. Denkt daran, Menschen sind ziemlich unterschiedlich und auch wenn ihr Lea Sophie Kramer oder Tarek Müller für ihren Führungsstil bewundert, geht es nicht darum, sie 1:1 zu kopieren. Was ihr allerdings machen könnt, ist, dass ihr euch überlegt, welche Aspekte an ihnen findet ihr besonders inspirierend und davon lernt. Werfen wir mal einen Blick in die Vergangenheit. Wo kommt ihr her? Zeichnet euch dafür einfach eine Timeline auf der ihr alle Ereignisse und Personen eintragt, die euch in Bezug auf Leadership geprägt haben. Das kann positiv sein, aber auch negativ. Zum Beispiel die erste Chefin, die streng aber gerecht war, oder der Opa, der bei Wanderungen die ganze Familie zu Höchstleistungen angespornt hat. Nun sind wir in der Gegenwart und ihr könnt natürlich selber reflektieren, wo steht ihr gerade, wie ist euer aktueller Leadership-Style. Was unheimlich hilfreich ist, wenn ihr euch noch Feedback von anderen einholt. Denn so bekommt ihr eine neue Perspektive und deckt außerdem Blindspots auf. Mit diesen 3 Fragen könnt ihr euch ganz gezielt Feedback einholen. Frage Nummer 1. Wo liegen deiner Meinung nach meine Stärken? Kannst du mir Beispiele dafür nennen? Frage Nummer 2. Wo liegen deiner Meinung nach meine Entwicklungsfelder und kannst du mir auch hierfür Beispiele nennen? Und Frage Nummer 3. Was willst du mir allgemein noch sagen? Was ist dir noch wichtig in Bezug auf mich? Kleiner Tipp. Wenn ihr diese Fragen per E-Mail schickt, haben die Leute viel mehr Zeit und Muße, um sie euch gut zu beantworten. Schickt sie am besten an 3 bis 5 Personen, mit denen ihr schon mal zusammengearbeitet habt oder aktuell zusammenarbeitet. Werfen wir nun einen Blick in die Zukunft, also wie wollt ihr euren Leadership-Style noch weiter verfeinern? Dafür könnt ihr die Informationen aus der Timeline, aber auch aus dem Feedback reflektieren und euch überlegen, wie sieht euer Leadership-Style tatsächlich in der Praxis aus? In einem halben Jahr, in einem Jahr, vielleicht in 2 Jahren. Was ihr machen könnt, um das Ganze visuell zu unterstützen, ist, dass ihr euch ein Vision Board erstellt. Also eine Art Collage mit Fotos, mit Bildern, mit Symbolen, mit Icons vielleicht, die euch immer daran erinnert, wo wollt ihr hin. Natürlich könnt ihr euer Vision Board jederzeit weiterentwickeln oder auch mal ein ganz neues kreieren. Also reflektiert, wo kommt ihr her, macht euch bewusst, wo steht ihr aktuell und gestaltet damit euren zukünftigen Leadership-Style.